Ich glaube daran, dass es weiter sich verstärkt. Beziehungsweise, dass es so in der Intensität bleibt. What? Sie sich nicht so richtig entfalten können, diese Donner. Ach, das ist doch geil jetzt, ey. Das ist doch mega jetzt. What the fuck?
Die hätte keine bessere Entscheidung treffen können. Ich bin sprachlos.
Nächster Erdblitz. Alter, unfassbar. Ich glaube, das waren locker schon über 10 Stück. Aber ist halt auch schon weiter weg jetzt, ne? Das darf man jetzt nicht vergessen. Das Gute ist jetzt halt auch schon ein bisschen weiter weggezogen. Nächster Erdblitz vielleicht. Unfassbar, Alter. Unfassbar. Das gibt's nicht. So wie die Donnerklingen war das 100 Pro ein Erdblitz. Den habe ich nicht gesehen, aber der unglaublich. Also südwestlich von mir, da verstärkt sich jetzt immer mehr. Immer mehr Starkregen, auch immer mehr eingelagerte Blitze, ey. Heftig. Boah.